Dann brauch ich do jetzt, wart emal. Den brauch ich. Dann is zwar nimmer mittig mit em Kamin, aber is ja wurscht, oder? Aber ich kann do schön einigeh, schön. Sonst rennt's nimmer. Ja, is ach emal die bessere Lösung, oder? Pass auf, zu später Stunde. Geh erst mal ins Bett. Der Tempelgarten. Den, mein ich, brauch ich ach noch drüben. Herr Tempelgarten, dein Einsatz. Den hab ich. Scheiße, wo hab ich den? Unter Pflanzen? Natürlich nicht. Oder unter Möbel. Da is er. Okay, Leit. Einmal geht nochmal. Jetzt gibt grad e bissel Deko, gell? Dann hammer's. Pass auf, Tempelgarten. Halt das. Und dann will ich noch einen. Nimm du ja, halt das. Und dann muss ich grad mein Regal e bissel füllen. Oh. Mann, ich war e Bierfassel. Ja, wart einmal, Bierfassel. Steht da ja. Halt das. Das Bier vom Fass. Wie schaut's denn aus? Halt das. Damit da e bissel was drin liegt. Wie von Honig rein. Geht genauso. Halt das. Halt das, meine Holzbecher. Mit e bissel Fantasie, gell? Ja, Mann, was sagst denn? Besser, oder? Ja gut, ich hab eh so viele Ressourcen, gell? Das is so wurscht. Pass auf. Weg damit. Scheiße, was hammer noch im Angebot? Mit dem Zaun. Ja gut, passt scho. Okay, Leit. Die Regale san gefüllt, gell? Geil. Dann tät ich mol sagen, san mer fertig, oder? Mit der Hafenkneip. Da unten könnt ma noch mehr so Statuen hinstellen, wenn ich's hätt. Ah ja, Mann, da sitzen, gell, mit Hähne auf der Stang. Wieder mal. Ach so, scheiße, schön. Das is net gegangen. Wart einmal. Meine Flascherl. War das net möglich? Ach so, das geht net, schön. Meine Flascherl mag er net. Du, so, her, lass mich raus. Ja, da fliegen sie wieder. Jetzt könnt ich noch schnell, weil mer grad da san, das noch ein bissel auffüllen, gell? Und dann hauen mer in die Pause rein. Ja, Mann, was sagt denn? Bissel was geht noch, gell? Okay, Buam. Seht das? Wie schaut denn aus der Ferne aus? Passt, oder? Man könnte natürlich ja die ganze Sache noch bepflanzen. Da unten könnt ich auch noch irgendwas hinbauen, gell? Ja, und da drüben wär ein guter Platz für einen Leuchtturm. Du, so, mit das da. Geht das so, oder wie? Peppe, ab damit. Ja, was haben wir da? Eine Höhle. Ich glaub, da könnt ma auch mal wieder anschauen, in der Höhle. Bissel Eisen suchen und so weiter. Okay, Leute, jetzt machen wir eine Pause. Eine hochverdiente, gell? Wo die Kneipe steht. Aber wart emal. Bevor ich's wieder vergiss. Noch schnell uplone. Dann bin ich für das nächste Mal besser vorbereitet. Meine Tränke. Eine do. Pass auf, Möbel. Haben wir nicht, gell? Die Säulen. Ja, Mann, nimm. Die mag ich nicht. Warum nicht? Sei bescheuert. Ja gut, mag ich nicht. Da streicht er, gell? Pass auf, Lampen. Brauch ich jetzt mehr nimmer. Und mein Leder. Wo is er do? Wart emal, das Holz do. Das mein ich, brauch ich so schnell nimmer. Geht das? Okay, Leut, gehn mer um, mache mer Pause. Wie schaut's eigentlich mit die Bettel do rum aus? Haben mer do Bettel? Nicht, gell? Die könnt ich noch einizimmern. Ja, ja, do rum unbedingt nicht. Weil kein Platz is. Aber do runten wird der Platz. Do in mein Schlafzimmer. Ein paar Bilder. Da nimm ich halt. Ja, nimm die Peppel her. Das war nicht schlecht. Da is auch kein Platz. Ja gut, das war's schon. Ja gut, das passt schon. Dann tät ich mal sagen, machen wir eine Pause, gell? Und beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.